Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode F1 2017 in der F1-Karriere. Und ja, wir sind jetzt in Japan, da findet das nächste Rennen statt. Und das letzte Rennen war in Malaysia, dort ist mein Mikrofon ausgestiegen, aber jetzt, es hat wieder funktionieren, beziehungsweise ich habe es einfach vergessen zu entstummen wahrscheinlich. Ja, blöder Fehler, ich konnte es nachher kommentieren, ist ja glaube ich nicht so schlecht gewesen. Und ja, wir machen jetzt so weiter in Japan, ich hoffe es bleibt trocken. Ich weiß gar nicht, sehen wir da Mails? Ich glaube es trockene Streckenbedingungen. Oder trockene Bedingungen auf der Strecke, besser gesagt. So. Also das heisst schon mal, es bleibt trocken, das ist gut. Rivalität gegen den Vettel ist nicht vorhanden. Vettel hat einfach ein schnelles Auto, muss man ganz ehrlich sagen. Und ja, ich glaube, soweit, dass wir eigentlich bald fertig sind mit der Season. Also viel fehlt ja da eigentlich nicht mehr. Genau, jetzt kommen wir jetzt noch mit Japan zusammen noch 5 Rennen. Und das haben wir durch. Also Japan ist jetzt noch eine Strecke, wo, ja, muss ich mal schauen, wie gut es geht. Weil eigentlich ist Japan in den alten F1 Games scheiße zum Fahren. Dann nachher 21, 22 und jetzt auch neu im 23 ist es eigentlich gut zum Fahren. Ja, muss ich mal schauen. Austin ist wieder sehr gut. Mexiko ist gar nicht meine Strecke, das ist aber schon immer so gewesen. Und Interlagos ist dann wieder eine Strecke, die ich sehr gut kann. Und Abu Dhabi ist das alte Layout. Aber ja, eine Strecke, die eigentlich schon noch geht, muss ich sagen. Aber wir werden es sehen. Wir legen jetzt los hier in Japan. Wir sehen uns wie immer wieder im Qualifying. Ich mache ein Training, dass ich wieder ein bisschen R&D sammeln kann, beziehungsweise auch ein bisschen an die Strecke gewinnen kann. Und ja, dann sehen wir uns später wieder. Let's go! So, herzlich willkommen zum Qualifying. Ich bin ins Training gefahren und es ist eigentlich noch gut gelaufen. Ich bin ziemlich schnell oder überraschend schnell eigentlich mit dem Auto. Weil es fühlt sich zwar nicht so extrem smooth an, irgendwie, so wie in den anderen Games, aber es geht relativ gut und vor allem also vom Speed her sind wir voll dabei. Ich habe jetzt im ersten Training die schnellste Zeit gemacht auf einem Supersoft. Der Vettel war 7, fast 8 Zettel hinter mir auf einem Soft. Also ja, der Supersoft sollte etwa so plus minus 9 Zehntel schneller sein. Also wir werden wahrscheinlich schon etwa zweite oder dritte sein. Wir werden es sehen. Wir probieren es jetzt mal, was wir da können ausholen in diesem Qualifying. Ich bin gespannt und dann würde ich mal sagen, legen wir los, let's go. Super, das war die schnellste Runde. 1:31,39. Wir sind auch schon mal vor dem Ricciardo, was sicher schon mal gut ist. Wir gehen in die Garage. Ich habe zweimal, glaube ich, relativ abgekackt. Vor allem mit der Hairpin, dort hatte ich es ein bisschen versaut. Aber wir haben trotzdem eine recht gute Zeit, glaube ich, raushauen. 1:30, Alter, what the fuck? 6 Zettel ist der Bottas aber schneller im Alter. Das muss ich echt nochmal fahren. Und wir probieren es mal. Come on! Ja, let's go! Oh, was das für ein Lap war! Woo! Alter Schwede, ist das krass gewesen. Oh, bitte ist das Pole, bitte. Oh. Nein, warte nicht. Oh, jetzt sollte ich nicht rausfahren. Für das Rennen morgen nein! werfen wir aber schnell noch einen Blick Alter, auf der die Hamilton. Top 3. Hamilton, ein Red Bull und Valtteri Bottas. Also gut, sehen wir uns die Startaufstellung nach dem gestrigen aufregenden Qualifying an. Lewis Hamilton startet heute von der Pole und daneben steht ein Red Bull. Die restliche Startaufstellung sieht wie folgt aus. Bottas, Vettel, Kimi Räikkönen und Ocon. Ricciardo, Grosjean, Perez und Nico Hülkenberg. Alonso, Massa, Carlos Sainz Jr. und Magnussen. Palmer, Kwiat, Lance Stroll und Stoffel van Dorn. Wehrlein und Markus Eriksson vervollständigt die Startaufstellung. Die Lichter gehen bald aus, also schalten wir zur Strecke. Wir haben noch eine Chance, den Fahrertitel zu holen. Also musst du in den letzten 5 Rennen wirklich
Schon gemeint, ich habe das Mikrofon wieder vergessen. Hä? Jetzt wäre es peinlich, weil ich es wirklich ausgeschaltet hätte, aber egal. Also, wir legen los. Wir sind im Rennen, beziehungsweise am Grid und wir tun jetzt hier den Sprit wieder ein bisschen abnehmen, weil wir haben viel zu viel Sprit dabei. So viel brauchen wir nicht. Ja, machen wir 13,5, dass wir mit Fettgemisch starten können. Dann Soft und nachher auf Mediums tönt gut. Oder würde ich sagen, legen wir los. Hoffen wir auf ein gutes Rennen. Und ja, let's go. Oh, die sind schnell ausgegangen. Oh mein Gott, wie früh kann der Hamilton bitte aufs Gas in dieser Kurve? Ja, der ist weg, der Hamilton, den hole ich nicht mehr. Oh, geile Flagge hinter uns. Bitte kein Safety Car jetzt. Grüne Flagge. Wenn ich jetzt ein Safety Car kommt, wäre es Assi. Achtung, das virtuelle Safety Car. Geschwindigkeit verringern und positiv. So, weiter geht's. Immer so einen schlechten Restart gehabt, glaube ich. Also der Bottas mag uns irgendwie nachher, aber irgendwie nicht an uns vorbei. Das finde ich noch echt angenehm, muss ich ehrlich sagen. Darum hoffen wir, dass es einfach jetzt mal so ein bisschen bleibt. Ich hoffe einfach, dass meine Reifen noch ein bisschen haben. Ah nein, er geht nicht rein. Er macht nochmal eine Runde. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Los! Oh mein Gott. Es ist gerade grün geworden, da bin ich schon drinnen gestanden. Da habe ich noch nie so einen perfekten Boxen-Entry gekittet. Oh shit. Geil, so jetzt haben wir ein bisschen bessere Reifen drauf, welche die Grip haben. Okay, bleib hinter der weißen Linie an der Ausfahrt. Wir kriegen eine Strafe für gefährliches Fahren, falls du auf die Strecke fährst. Nein, der Bottas! Nein! Das gibt's doch nicht. Okay, den müssen wir holen. Jetzt wieder aufgehalten vom Ericsson, das finde ich sehr gut. Der Bottas fährt noch auf Softs. Hä? Der war noch nicht in der Pits, oder was? Oh mein Gott! Hat der Spot bremst? Ha! Spot, das sage ich Spot, früher. Ja, der haltet mich jetzt so mega auf. Die Saubers halten uns recht auf. Oh, das ist gar nicht gut jetzt da. Oh, was machen ihr? Oh, was für ein Overtake! Woo! Let's go! Ja, der vorne ist der, muss man super. Schon am ganzen Zug vorbei, ich hoffe, dass er hinter dem Zug ist, aber in dem Fall nicht. So, jetzt ist der Sepp vorbei. Ah, der Raikkonen meine ich. Oh mein Gott. Oh, meine Reifen sind ein bisschen dreckig. Wow, hey, was ist das war?
Wo kommt jetzt der Raikkonen her? Oh mein Gott! Wo kommt jetzt der her? What the fuck? Der ist ja vorhin noch richtig weit weg, jetzt ist er plötzlich da. Jetzt müssen wir einfach weg vom Kimi, unbedingt. Wäre echt am Untersteuern gerade. Okay, der Kimi wird noch ein bisschen aufgehalten dort, das finde ich sehr gut. Und jetzt kann der Magnussen vielleicht vorbei, die Schikane. Sehr gut. P2 wieder, hä? Halt ihn auf! Let's go! Los, jetzt noch straight, bitte halt's aus! Nein! Nein, gang nicht vorbei, Hamilton, gang nicht vorbei! Nein! Ah, schade. Schade, Sainz. Hamilton hat gerade die Führung übernommen. Oh Mann, wir wären jetzt so neu dran, aber wir holen ihn nicht mehr, weil er ist einfach viel schneller. Jetzt auch noch die Fastest Lap her. Da hast du einen brutal geilen ersten Sektor gehabt. Holy shit. So, letzte Runde von dem Japan Grand Prix. Schade sind wir, oder bleiben wir nur P2, weil wir haben eigentlich wirklich super Rennen hergelegt. Es hat auch mega Spass gemacht, vor allem wo Boxenstopps angefangen haben zum Fahren, war es ein absoluter Wahnsinn gewesen. Hat mir mega Spass gemacht, ich hoffe es ist auch ein bisschen rübergekommen. Leider der Hamilton, wie zu erwarten, auf P1 vorne einfach absolute Kraft und zieht davon. Hinter uns der Kimi, ich glaube, sind wir noch momentan der Championship Leader. Werden wir wahrscheinlich aber auch hinter uns lassen. Ich glaube, dass er noch uns überholen kann. Aber sagt niemals nie, oder? Und hinter dem Kimi ist der Vettel Bottas, ein bisschen der Verlierer vom Rennen. Er ist, glaube ich, auf P3 gestartet, wenn ich mich nicht täusche. Er war am Start hinter mir. Hat alles verloren. Aber hey, mega cooles Rennen, es hat mega Spass gemacht. Japan halt, wie ich schon gesagt habe, einfach eine Strecke, die ich auch mega gerne fahre. Ich finde sie richtig cool von der Charakteristik her. Das ist richtig gesagt, hoffentlich. Und ja. Dann werden wir da, so wie es aussieht, den P2 heimfahren. Kimi kann nichts mehr machen. Ja, sehr gut. Für diese Fahrt kann man sich nicht beschweren. Wirklich ausgezeichnet. Genau, da kann man sich vielleicht nicht beschweren. Gute Performance abgeleitet, P2 reingeholt, vom P2 gestartet auch. P3 ist erwartet worden, also von dem her können wir wirklich glücklich sein mit dem Resultat. Und es hat mega Spass gemacht. So, also, da sind wir da wieder zurück. Wieso habe ich jetzt Anerkennung bei Mercedes verloren? What the fuck? Weil ich den Bottas geschlagen habe, oder was? Komisch. Ferrari ist recht angestiegen. Spannend. Aber möchte ich echt zunächst mal zur Ferrari gehen oder möchte ich bei Ferrari fahren? Das ist so die Frage. Wir werden es sehen. So, also wir können dann wieder ein Showrennen machen. Bahrain kurz oder USA kurz. Und wir fahren mit dem Williams. Und ja, das sehen wir aber dann in der nächsten Episode, weil jetzt würde ich sagen, was es mit der heutigen Episode hier aus Japan raus. Wie gesagt, das nächste Rennen ist dann sowieso in Austin. Bin ich gespannt. R&D, boah, ich weiß nicht, ob wir da etwas noch machen können. Ich glaube es nicht. Die Entwicklung dieses Jahr extrem wenig genommen. He? Also kommt schon sehr schleppend voran, nur dunkel mit Upgrades. Haben sie den anderen F1-Teil dann schon besser gemacht. Aber ja, ich glaube, wir müssen eh nicht mehr so gross weiterentwickeln, weil es neigt sich ja dem Ende zu von dieser Saison. Und dann machen wir ja dann auch weiter im F1 2018, wo ich mich auch darauf freue, weil das sind dann wirklich die guten Games. 18, 19, 20 von der Fahrphysik her ist das brutal gewesen, vor allem das 20 ist einfach wirklich krass gewesen. Das habe ich geliebt, das Game.
Und ja, da würde ich mal sagen, was es mit dieser heutigen Episode aus dem F1 2012, F1 2017 raus. Falls euch die Episode gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, dann wieder in Austin, in Texas, in den USA. Und bis dahin wünsche ich euch schon mal ein schönes Tag. Macht's gut. Ciao!